Salut miteinander, mein Name ist Harun. Und ich bin Janusz. Willkommen zu Gaming Lunatics. Heute gamen wir ein Spiel, das wahrscheinlich allen sehr bekannt ist. Schon wieder. Heißt Super Mario 64. Durch das wir haben einen kleinen Twist in dem Spiel. Ihr werdet es sehen, sobald wir drin sind. Ich habe schon mal mit einem anderen Kollegen mal ein Spiel angefangen. Aber das Spiel ist keine Rolle. Das ist schon mein Kollege. Andere Kollegen, ja, nicht nur dich. Du betrügst mich. Ich betrüge dich immer. Okay, Easy. ist gut. Ja, File bei Ja, genau. New. Den Anfang kennt jeder wahrscheinlich. Oh, es fängt sofort an. Ich fängt sofort an. Siehst Wir sind zwei Leute, die das Spiel spielen jetzt. Also du, ich kann mich nicht bewegen. Nicht bewegen. Nope. Why? Why can't you not move? I can't move! Wir sehen uns in 10 Jahren. Ja, jetzt kann ich. Willkommen zurück! And we're back. Jetzt funktioniert es wieder. Luigi! Also, wie ihr seht, das ist eigentlich ein Mod von Super Mario 64, Koop-Version. Also eigentlich haben wir das Spiel bei uns im Channel spielen, aber weil ich das Spiel schon tausendmal durchgegamet habe und die anderen noch nie gespielt haben, habe ich gedacht, wieso nicht gerade beide zusammen spielen? Ist sicher lustiger, als wenn einer spielt und der andere zuschaut nur. Deswegen herzlich willkommen zu Super Mario 64 Multiplayer. Wo wir wahrscheinlich langsamer werden spielen als alles, was wir bis jetzt gesehen haben. Und ich bin der beste Bruder. Die Einstellungen stimmen wieder nicht. Nochmal ein Cut, wir müssen nochmal Einstellungen ändern. So geil, nochmal in 10 Jahren. Okay, willkommen zurück. Wir sind wieder zurück mit Super Mario 64. Jetzt soll alles wieder funktionieren. Wir haben ein bisschen Probleme mit den Einstellungen. Jetzt let's do this. Was ist das? Schmetterling, ich will Schmetterling fangen. Juhu! Ich werde dich so auf die Palme treiben. Hoffentlich nicht. Mit dem Spiel. Ich kann einfach wegschmeißen. Oh, was hast du gemacht? Princess Toadstool! Ah, ja. Ich kann wieder raus. Ich kann die Kamera nur auf mich übernehmen, wenn ich will. Du bist ein Wichser. Oder ändern, ja. Das muss ich auch machen. Verdammt. Verdammt. Nein, ich will zurück. I will leave you alone. Was soll ich da machen? Mach das mal, du mach Räuchen bitte. Nochmal. Du musst seitwärts, sonst sieht man es nicht. Warte. Warte, warte. Ich bin besser, wenn ich so bin, du bist hinter mir. Oh, warte, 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 warte. Ja. I'm coming for that booty. Wie heißt du das? Swiggity, swiggity, swooty. I'm coming for that booty. Wir können nicht weiter. Okay, Wir sorry. haben keinen einzigen Stern bis jetzt. Wir haben 4 Leben, oder nein, wir haben 8 Leben, je. Hauptsache ich mach die andere Tür auch noch auf. Haben wir jetzt 8 Leben oder haben wir 4 Leben? Du hast 8, ich habe 4. Das finde ich verdammt unfair. Nein, du hast 8, ich habe auch 8, aber oben hat es 4. Aber wir haben 4 extra Leben vielleicht. Ich weiß nicht, was das Egal, ist. gehen wir weiter. Juhu, Toad! Schau, wie glücklich Der er ist. sieht er aus, als wäre irgend so eine Puppe. Er ist wirklich glücklich. Yeah. I am glad to see you! Oh nein, er tönt ja irgendwie anders. I am... Oh, das kann ich gar nicht. I am glad to see you! Ja, ha! Okay. Das ist schon schwierig. Mach einfach irgendeinen. Glad to see you, motherfucker. The princess and I and, well, everybody, we're all trapped inside the castle and stuff. We are trapped inside the castle. Wir sind gerade eingelaufen. Bowser has stolen... Stimmt. Bowser has stolen the castle stars and is using their power to create his own world in the paintings and walls. Ich finde das irgendwie noch geil. Please recover the power stars. As you find them, you can use their power to open doors that Bowser sealed, motherfucker. Ich lasse auf Englisch, ja. There are 4 rooms on the first floor, starting the one with the painting on bomb, ba bomb, ba bomb, ba bomb, bomb, bomb. It's the only room that Bowser hasn't sealed. Let's go! A Bowser hasn't sealed. When you collect 8 power stars, you'll be able to open the door with the big star. The princess must inside. Halt! I Yes. Bro before hoes. Ba bam ba bam bam. Big Babomb on the summit. Ba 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 bam bam. Passt sogar. Die sind übrigens lieb, die roten. Einzige, die lieb sind. Oh, kann man nicht etwas auch? Those enemy bombs love to fight, and they're always finding ways to attack. This meadow has become a battlefield. Sie haben sich nicht mal Mühe gegeben, um irgendwie diese Hintergrundgeschichte zu geben, sondern es sind einfach Enemy Bombs und nicht Enemy Bombs. Die Roten sind einfach lieb. Wieso immer die Roten lieb sind? Can you recover the star for us? Ja, natürlich können wir. Ja, okay. Ich verstehe nicht von uns. Es ist Mario, wir haben es begriffen. Ja, das ist Mario Ich gehe da Level rein. von Story. Kann nicht die. Schnell. Erst nächstes Level. Haha, mal kurz. Ich mir die Mushrooms und wuhu. Was, das tiefe Ding ist da hure komisch. Ja, wir sind nur weit weg voneinander. Ja, aber einfach das tiefe Verhältnis ist so. Ja, es geht, du hast einen Schatten um da, du siehst, wo der andere dran ist. Ja gut, das stimmt. Warte, komm mal da rein. Unsichtbar. Wieder zurück. Was ist das? Das ist einfach ein Teleporter. So ein schneller Vorwärts. Was ist denn das? Ist das irgendwie Gras? Ja, genau, das ist Blume. Blume. Blumenbeet. Yes. Es sind noch mehr so Teile da in diesem Level. Was ist das? Ein Teppich? Nein, da wäre eine Kanone eigentlich. Da. Ah. Siehst du eine High Quality Ja. Textur? Das ist etwas. Hey, hey, hey! Langsam! Ich will umbringen! Wir kill me, mate! Gehen wir. Gehen wir. Los. Kann man da kurz umstellen. Au! Ah, also unser Leben! Was? Die dort, die Nummer, sie haben Ja. keine. Oh, aber wir haben nur, Eigentlich hätten wir eine Anzeige. Genau, wir haben vier Leben mit acht Genau. Versuchen. Nein, wir haben acht Leben mit vier Versuchen. Umgekehrt. Das ist die Also Lebenanzeige, das ist die ja, wir Power-Anzeige. haben acht Versuche in einem Leben. Sozusagen. Ja, okay, sagen wir so. Ja. Und mit Münzen kannst du übrigens wieder auffüllen. Okay. Jedes einzelne Münzli gibt ein Leben zurück. Eigentlich ist es eben normalerweise eine Anzeige, eigentlich. So eine Art so ein Kopf von Warum Mario. gehst du nicht rein? Oh, Teleporter, Bitch! Schnell Uhr. Erste Bossfight. Kannst du einen Back Ja, Flip machen, weiss. wenn du tust. Ruf nachher zurück. Aber ich sehe gerade nicht. How dare you scale the mountain? By what right do you set foot on my imperial mountain top? Stalin! You may have, Oder? Weiß ich nicht, Und Darth eluded my guards, but you will never escape my grasp. Mit diesen Händen, ja. And you will never take away my power star. I hereby challenge you, Mario. And what about me? And Luigi. If you want the star I hold, you must prove yourself in battle. Okay, die, die den Mod gemacht haben, wenn sie schon angebracht haben, zwei Charaktere zu tun, dann auch können ändern, dass Mario Das und Luigi ist doch stehen. denen gleich. Luigi, Wieso? der steht ja immer im Schatten von Mario. Das tut er, ja. Aber ist trotzdem der Geiler. Er hat Can sogar you einen Hint. pick me up from the back and hurl me to this royal turf? I think you cannot. Ich Er hat find's sogar geil, ja. ja, schon besiegen. ja, ich find's geil, wenn das die ganze Zeit. Can you attack me from behind? Because that's my weak point. Komm nur, das. Nein! Oh. Übrigens, er ist noch auf mich Fuchs, du kannst eigentlich von hinten angreifen. Scheiße. Mach einen Backflip. Ja, Oder tu zusammen gumpen. Zweites Mal gumpen, bist du immer schnell. Bist du immer höher. ist gegangen. Nein, hinter ihm, hinter ihm. What are you doing? Tut er immer dich attackieren? Ja, schön. Nicht so, tu nicht versuchen rennen, wenn du machst immer so einen Rechtsschwung. Ja. Ja. Nochmal. Nochmal. Besser. Jetzt kannst du einfach irgendwo anrühren. Nicht abrühren, nicht abrühren. Dann kommt er voll Leben wieder rüber. Keine wieso. Der kommt immer wirklich auf dich, oder? Oder kommt er jetzt auf mich? Ja, er ist der einzige Boss, der ein bisschen scheiße ist in dem. Er geht immer auf dich. Egal. Er ist ja I'll kill you! Are you not entertained? Are you not entertained? Oh shit. Da gehst du mal runter. I'm coming, bitch. I'm coming for the booty. Eigentlich wortwörtlich. Wow, er hat mich gefangen. No! Scheiße! Glück gemacht. Yes, bring auf irgendwann schiessen. Boom! Bitch! What? Can it be that a pipsqueak like you has defused the Bob-omb King? Also defused. Warum? Das explodiert eigentlich nicht mal. Er ist eine Bombe. Er ist eine Bombe. defused. Aber er ist eine Bombe, weißt du eigentlich? Ja, aber dann würde er sich ja selber töten. Ja, schnell. Methinks my troops could learn a lesson from you. Here is your star, as I promised, Mario. So ein schlechter König. So ein schlechter Verlierer. Einfach explodieren. Ja, voll. Haha, ich kann ihn nicht tun, haha. Ah. Shame, shame on me. Shame on me, shame on you. Ja, irgend so. Save and continue. Yay! You got the first star, Mario. Mein Luigi. Du bist der Mario, Ja, bitch. Du bist Mario, du bist Luigi. Hey, Luigi! What's up? Hey Luigi, it's okay. Gehen wir, warte, wir müssen nochmal zurückgehen, weil wir haben nur einen Stern. Aber weißt du, gehen wir mal etwas Lustiges gemacht zuerst. Ja, ich sehe nicht. Ich aber. Weißt du, kann man der Game ist eh schon generell scheiße. Wir sind das zweite jetzt. Ja. Die haben es voll noch nicht begriffen, wenn man 3D irgendwie. Nein, das war auf der alten gewesen. Die Eben, alte. eben, aber früher hat man es halt einfach noch nicht so können. Ja, ist so. Ich tue kurz die Kamera auf mich lenken, ist gut, das ist überhaupt nicht. No! Ja, ich sehe nichts! Ja. Ich bin tot. Oh, ich auch. Machen wir einige aber nur. Bei dem ist schon schwierig, um Ja, easy. Egal. Juhu, wir haben verloren. Nicht mehr. Du gehst. Ja, ich habe noch das Münzli gesammelt. Ah. Ich mach noch auslaufen. Ja, wenn du schnell bist, kommst du auch nicht, wenn du fertig machst, kommst du auch nicht. Sorry, Luigi! I'm really sorry! No! Der Bastard. Aber befürchtet, dass passieren wird. What? Das ist der schlimmste Ort, um nochmal. Fuck you! Du siehst so voll durchs Level durch. Ich weiß. Das Game ist nicht gemacht für 10 Leute. Jetzt bin ich aber dran. Okay, mach's du. Aber ich sehe nichts. Weil es dich auch noch drin hat. Ja, ich weiß. Jetzt ist wieder bald etwas. Woo! Luigi, du bist so klug. Hey, Ich hey, frage mich, hey! ob wir 100 Sterne, 100 Sterne, 100 Sterne. 100 Münzensterne bekommen. Ich habe gemerkt, unsere Münzen werden getrennt. Siehst du, du hast Ah, vier, ja. ich habe 23. Also, Jetzt gibt bei jedem Level gibt's einen Stern, wo du bekommst, wenn du 100 Münzen sammeln tust. Ja. Aber was, wenn wir dann einzelne Münzen sammeln? Siehst du dann auch? Weiß nicht. Was, wenn ich 50 habe, du hast auch 50, wir sind auch 100 zusammen. Aha, nein, ich glaube, jeder von uns. Weil das geht aber nicht auf, weil in jedem Level hast du genau Aha, ja, vielleicht, ja. 116 Max. Keine in jedem Ahnung. Level. Keine Ahnung. Machen wir die Episode fertig machen. Easy. Wir haben zwei Sterne gesammelt, das lange zwei Episoden. Easy. Merci fürs Zuschauen und wir sehen uns nächstes Mal in Gaming Lunatics. Bye bye! Come back, Luigi! Nope, never! Okay. Bitch, I'm coming for you, motherfucker. What? Ah. Du bist ein Toad! Toad Adventures! Ich sag's ja ungern, aber der Toad. Das Ich ist der beste hier. Ja, Der Gumpen. das ist so. Und du willst zwar Energie, aber ist scheißegal. Ja, aber schon geil. Fish Fan im Travel oder so mit.